Dieses zum Kauf angebotene Vierzimmer-Reihenmittelhaus befindet sich in Spanien. Es hat 3 Schlafzimmer, ein Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 491 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 171 Quadratmetern auf. Das Gebäude steht für 298.000 € zum Verkauf. JHO Immobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.